Der blaue Igel flitzt wieder. Dieses Mal nicht durch die bekannte Green Hill Zone, sondern durch das komplette Sega-Universum und anstatt zu Fuß wieder in einem Rennwagen. Sonic & Sega All-Stars Racing Transformed bietet euch bekannte Funracer-Action. Wie beim Genre-König Mario Kart flitzt ihr über diverse Strecken. Auf diesen sind viele verschiedene Items verteilt, die euch beim Kampf um den Spitzenplatz helfen können. Zum Beispiel Raketen oder ein riesiger Kugelfisch, der einen Teil der Fahrbahn blockiert. Die einzelnen Rennstrecken sind aus dem Sega-Universum adaptiert und trumpfen mit einer für das Level passenden Präsentation auf. Eure Fahrzeuge transformieren sich je nach Untergrund automatisch in ein Auto, Flugzeug oder Speedboat. Das Speedboat steuert sich natürlich komplett anders als das Flugzeug oder auch der Rennwagen. Zwar könnt ihr im Einzelspieler-Grand Prix-Modus gegen den Computer um die Wette fahren und so neue Strecken und Charaktere freispielen, richtig Spaß macht das Spiel aber erst im Duell mit Freunden. Entweder könnt ihr einfach um die Wette fahren oder im sogenannten Battle euch gegenseitig mit Raketen jagen. Die große Stärke des Funracers ist das Balancing. Es gibt kein Item, welches euch direkt zum Sieg führt. Das Spiel belohnt also weniger das Itemglück, sondern viel eher euer fahrerisches Können. Auch das Streckendesign gefällt uns sehr gut. Die Rennkurse sind abwechslungsreich designt und es gibt viele alternative Routen. Sonic & Sega All-Stars Racing Transformed macht schlicht und ergreifend Spaß. Alle Fans von Funracern im Stile von Mario Kart sollten unbedingt einen Blick riskieren.